Ja, servus. Das ist jetzt das letzte Infovideo vorm Urlaub. Wir werden das jetzt zeitlich einordnen, wie es weitergeht. Diese Woche beziehungsweise in den 3 Wochen Urlaub und die erste Augustwoche, das sind jetzt genau 5 Wochen, wird's mittwochs ein Video geben, The Outer Worlds. Ich werde das weitermachen, dass der Kanal gefüllt ist und wir mit The Outer Worlds dennoch irgendwie weiterkommen. Sollten vielleicht, wenn ich Lust hab oder Laune hab, sollte in der Woche eine zweite Episode The Outer Worlds aufploppen, bitte nicht böse sein, dann hab ich das halt dazu genommen und fertig. Sind das zwei Videos die Woche, das reicht, das sind 40 Minuten und das bleibt für jeden schaubar. Wir haben jetzt The Outer Worlds. Alan Wake ist auch so ein Thema. Ich will gar nicht viel drüber reden. Für meine zwei Freunde aus Erfurt tut's mir leid, dass ich es unterbrechen muss, bzw. verschieben muss auf unbestimmte Zeit. Ich bin nicht mehr gewillt, dass ich mich mit diesem Vollidioten Alan Wake noch weiter herumärgere. Der hat mir die letzten zwei Episoden, die online sind, schon so viel Nerven gekostet. Und in der gestrigen Aufnahme, das war der 4.7., hab ich eine Stunde gespielt und hab mich dann einfach nur mehr gefragt, wie will der seine Frau retten? Der hat ja nicht einmal die geistigen Fähigkeiten, dass er grad über die Straßen, über den Zebrastreifen geht. Keine Ahnung, wie der das machen will. Ich weiß es nicht. Aber momentan ohne mich und alles später. Wenn's soweit ist, wenn ich wieder Bock hab, dass ich mich lynch oder dass ich mir die Pulsadern aufschneiden will oder dass ich mir Drogen einflöß, Alkohol in, also keine Ahnung, anal einführen will, ich weiß es nicht. Spätestens dann werd's wieder was sehen davon. Das nächste, alternativ gesehen, wird's noch em Urlaub Fallout 3 wieder geben. Wann genau das laufen wird, wirst du dann sehen. Ich hab auf der Festplatte knappe 1000 Minuten noch auf Lager liegen, die muss ich zusammenschneiden. Auf YouTube sind zwei Episoden privater Natur noch geschalten, die will ich dann freigeben, wann ich Lust und Laune hab. In der ersten Urlaubswoche hab ich noch ein bissel was zu tun daheim, da kann ich die Episoden nebenbei schneiden. Das geht so nebenbei ein bissel, passt. Fertig. Und das war's dann auch. Mitte August, wer Kommentare schreibt, da werde ich Mitte August ein Video dazu machen. Ich werde Mitte August die Kommentare beantworten. In Videoform, und den Rest sehen wir dann eh. Ja. Wie gesagt, wenn ich lustig bin, gibt's zwei Folgen The Outer Worlds in die 3 Wochen, wo ich jetzt nicht da bin. Ansonsten nur eins. Je nachdem, wie ich lustig bin, das weiß ich noch nicht. Und ja, das war's eigentlich. Mehr kann ich dazu nicht mehr sagen. Diese Woche bin ich noch bis Freitag, 9.7. bis 14 Uhr über die Kommentare erreichbar, beziehungsweise ich bin noch in die Kommentare zu sehen und aktiv. Und ab 14 Uhr am Freitag wird YouTube, oder logge ich mich aus YouTube aus für 3 Wochen und Mitte August hören wir uns dann wieder. Ich wünsche euch eine schöne Zeit. Genießt das schöne Wetter. Diese Woche werden wir noch köstlich dahinbraten bei 32 bis 35 Grad. Zumindest da, wo ich wohne. Und den Rest sehen wir dann. Gell? Und wie gesagt, Mitte August gibt's dann ein riesengroßes Infovideo. Da hab ich ein bissel was vorbereitet und ja, mehr kann ich dazu nicht mehr sagen. Bis zum nächsten Mal. Habt eine schöne Zeit und lasst euch nicht ärgern. Baba.